Heute haben wir den 5. Juli 2026. Die Aktienkurse und die ganzen Märkte schlagen gerade wie der Puls vor dem allerersten Aktienkauf. Micron hat sehr starke Quartalszahlen vorgelegt und somit die Halbleiterparty wiederbelebt. Bevor es mit dem Hormuz Ping-Pong weitergeht, habe ich noch günstig vollgetankt. Der Orangenmann und sein Sohn haben sicherlich in Quantencomputing investiert und wollen das Ding jetzt öffentlich pushen. Währenddessen werden solide Softwareunternehmen immer noch als tot deklariert. Das merkt man auch an dem Fear and Greed Index an, der sich in Richtung Extreme 4 bewegt. Und bei uns wird jetzt diskutiert, dass man einfach bis zum Tode arbeiten soll. Sehr motivierend. Und was mache ich? Ich investiere ganz normal weiter und nutze diese verrückte Zeit, um Qualitätsaktien zum absoluten Schnäppchenpreis zu sammeln und um aus Geld noch mehr Geld zu machen. Bleib bei mir, klicke nichts, kaufe nichts und schau einfach zu, wie man als Angestellter und Familienvater bis 2036 1 Million Euro Vermögen aufbaut. Unser aktueller Stand 322.000 Euro in Aktien und über 20.000 Euro Cash, die auf die nächsten Schnäppchen warten. Also insgesamt immer noch bei etwa 340.000 Euro und eine jährliche Performance von über 15% pro Jahr seit meinem Börsenstart in 2019. Und wenn wir in die größten Aktienpositionen springen, dann sieht es im Depot immer noch so aus. AMD ist meine erste Aktie, die 40.000 Euro Marke geknackt hat und marschiert in die Richtung von plus 500% Rendite. Echt verrückt. Danach folgt Alphabet mit 27.000 Euro und plus 150%. Microsoft bleibt bei vielen Anlegern weiterhin auf der Verkaufsliste dieses Jahr. Aktuell ist meine Position etwa 22.000 Euro groß und steht nur mit 30% im Plus. Aber umso besser, dass der Kurs gefallen ist. Wir können günstiger nachkaufen. Nvidia ist ein bisschen eingefroren, ist bei mir immer noch 17.000 Euro groß und hat bereits 700% Rendite gebracht. Aber was wirklich cool ist, die Dividende bei Nvidia wurde vor kurzem um 2400% gesteigert. Und genau deswegen bin ich ein Fan von stark wachsenden Unternehmen, weil diese dann in 10, 20 oder 30 Jahren unsere Cash-Cows sind. Und es ist nicht ausgeschlossen, dass Nvidia und Co. irgendwann zum British American Tobaccos werden, die 5% Dividende oder mehr an uns ausschütten. Daher immer schön langfristig denken. Und heute will ich dir von weiteren Raketen berichten, die den Weg zur Million nochmal massiv beschleunigen sollen. Und letzte Woche war ich richtig shoppen. Ich zeige dir heute, wie viel Aktien ich zu welchem Kurs gekauft habe und warum ich gerade bei diesem Unternehmen zugeschlagen habe. Plus ich verrate dir, wie ich allein aus diesen 3 Positionen langfristig und für reines Nichtstun ein Vermögen von 1 Million Euro herausholen will. Und dazu gibt es noch 3 weitere Qualitätsaktien aus meiner Watchlist und ein paar kleinere persönliche Updates. Und jetzt schnall dich an, wir rechnen uns heute reich. Alle meine Videos dienen ausschließlich Informations- und Bildungszwecken und sollen einfach als Motivation und Inspiration dienen. Also nicht vergessen, es ist keine Anlageberatung oder Empfehlung zum Kauf oder Verkauf. Von wem auch? Von einem normalen Büroangestellten? Bevor wir die Käufe analysieren, ganz kurz 2 wichtige persönliche Updates für dich. Vor kurzem gab es bei mir in der Nähe wieder das Privatanleger vor Ort Event und zwar direkt in der Pre-Zero Arena in Sinsheim. Da haben TSG Hoffenheim und SAP ein paar interessante Informationen über die Zusammenarbeit präsentiert und gezeigt, wie SAP in dem Fußballclub integriert ist. Das war ganz cool, weil der Aktienkurs von SAP aktuell ja sowieso ziemlich sexy ist. Es gab auch eine kleine Führung durch das Stadion, man dürfte sogar auf dem Feld den Ball kicken und zum Schluss gab es leckeres Essen und ein bisschen Networking. Hier ein großes Lob an Lisa und Jonathan, die solche Events immer wieder organisieren. Also falls so etwas in deiner Nähe stattfindet, dann geh da auf jeden Fall hin. Ich kann es dir
dir nur empfehlen. Und ein persönliches Update zu mir: Im Juli muss ich für fast 3 Wochen ein bisschen untertauchen. Da werden wir einen Familienbesuch aus den USA haben. Die Schwägerin mit ihrer Tochter kommen zum ersten Geburtstag von unserem Junior, plus da kommt auch meine Familie noch für ein paar Tage, also die Bude wird bei uns sehr voll. Daher gibt es keine Chance, dass ich Zeit für YouTube haben werde. Außerdem planen wir einen kleinen Ausflug nach Frankreich. Das wird auch der erste Einsatz für unsere neue Familienrakete sein und ein paar Freizeitparks kommen bestimmt noch on top. Aber keine Angst, ich lasse dich nicht so ganz ohne Motivation zurück. Daher werde ich dir entweder ein Update zu all unseren Dividenden geben oder wieder einen Ist-Zustand unseres Depots zeigen. Oder wenn ich es zeitlich schaffe, dann vielleicht sogar beides. Mal schauen. Aber jetzt zurück in die Aktienwelt. Welche Qualitätsaktien habe ich aufgestockt und welches Vermögen will ich mit diesem Investment erreichen? Und die erste Aktie, die ich zuletzt aufgestockt habe, war wieder mal der Softwaregigant Palantir. Ich habe weitere 5 Aktien beim Kurs von 100 Euro gekauft und somit insgesamt für über 500 Euro investiert. Es war wieder eine schlechte Stimmung auf dem Markt und da habe ich laut Plan direkt zugegriffen. Somit besitze ich aktuell genau 25 Aktien im Wert von etwa 2500 Euro, die aktuell mit einem leichten Minus dastehen. Der nächste Nachkauf wird bei unter 90 Euro getätigt und mein Ziel bleibt weiterhin eine Position von mindestens 5000 Euro. Im letzten Video oben rechts kannst du dir genau anschauen, warum ich hier nach und nach investiere. Die zweite Aktie, bei der ich nicht widerstehen konnte, war Microsoft. Ich habe weitere 2 Aktien beim schönen Kurs von etwa 308 Euro nachgekauft und somit insgesamt für über 600 Euro investiert. Insgesamt besitzen wir 68 Aktien im Wert von etwa 22.000 Euro, die letztes Jahr mit über 130% im Plus standen, heute aber nur mit knapp 30% Plus. Microsoft wird aktuell ziemlich genauso wie Alphabet letztes Jahr behandelt und da sehe ich nur noch gute Chancen, um die Aktie günstig aufzustocken und für die nächsten 20 bis 30 Jahre in den Tresor zu packen. Der Markt denkt aktuell, dass Office 365 und so weiter von der KI aufgefressen wird, aber ich denke mir, so ein mächtiges Unternehmen mit so viel Kapital kann jedes beliebige Startup aufkaufen und alle neue Trends einfach in sein Office-Paket implementieren. Außerdem ist Microsoft schon mit Milliarden Dollar an OpenAI und Anthropic beteiligt und ist Chinas KI-Lieferant Nummer 1. Und wenn du solche Giganten auch komplett ohne Gebühren im Depot liegen haben willst, pass jetzt kurz auf. Bei XTB wurde die Aktion mit der Gratis-Aktie bis Ende Juli verlängert. Egal ob du langfristig investieren, Sparpläne fahren oder traden möchtest, hier kannst du bis 100.000 Euro Handelsvolumen pro Monat komplett gebührenfrei handeln. Du kannst bereits ab 1 Euro starten und in über 12.000 Aktien, ETFs, CFDs, Rohstoffe und Währungen investieren. Und in den ersten 90 Tagen nach der Kontoeröffnung bekommst du auf das nicht investierte Kapital 3% Zinsen auf dein Euroguthaben und sogar 3,4% auf US-Dollar. Das Geld bis zu einer Grenze von 100.000 Euro ist natürlich versichert. Also nutze die Chance, registriere dich mit dem Link unter dem Video, gib den Community Code HOME ein und spare dir Hordergebühren. Und die dritte Aktie, auf die ich schon so ein bisschen gewartet habe und bei der ich seit Jahren selbst Kunde bin, ist Netflix. Ich habe mit 16 Aktien beim Kurs von 64 Euro gestartet und somit insgesamt für über 1000 Euro investiert. Dass ich unter 65 Euro einsteigen wollte, habe ich dir in den letzten Videos ja immer wieder erwähnt und als mein Wunschkurs endlich erreicht wurde, habe ich direkt zugegriffen. Im Frühjahr war der Kurs bereits unter 65 Euro, aber da habe ich es ein bisschen verschlafen, aber jetzt wollte ich mir die erste Tranche sichern. Wenn es jetzt weiterfällt, gut, dann kaufe ich eben weiter nach. Warum baue ich mir diese Position überhaupt auf, fragst du dich. Schau dir mal diesen Chart hier an. Der Aktienkurs lag letztes Jahr noch bei über 110 Euro im All-Time-High und fiel jetzt auf etwa 63 Euro runter. Das heißt, wir haben hier einen Sale von über 40% für ein Unternehmen, das weiterhin solide wächst und genau das sehe ich auch ganz klar an den Kennzahlen. Das aktuelle KGV liegt bei etwa 23 und wird nächstes Jahr voraussichtlich auf 20 fallen. Das heißt, man rechnet hier mit etwa 15% Gewinnsteigerung. Und beim aktuellen Wachstum wird im Jahr 2032 bereits ein einstelliges KGV erwartet. Man sieht es auch an dem bereinigten KGV, dass die aktuelle Bewertung zwar nicht so günstig wie in 2022 ist, aber deutlich unter dem Durchschnitt der letzten 10 Jahre liegt. In den letzten 10 Jahren konnte Netflix ein Gewinnwachstum von 50% pro Jahr hinlegen und der Gewinn soll in den nächsten Jahren zwar nicht so krass, aber immer noch zweistellig wachsen.
wachsen. Die aktuelle Nettomarge beläuft sich auf über 28% und soll demnächst weiter Richtung 30% marschieren. Das heißt, aus jedem umgesetzten Dollar macht Netflix einfach mal 30 Cent reinen Gewinn. Das ist sehr profitabel. Meine Frau und ich haben mit dem Kind relativ wenig freie Zeit, daher schauen wir meistens nur Serien und so. Und zum Beispiel aktuell schauen wir uns Physical Asia an, quasi als Motivation, dass ich ein bisschen mehr Sport mache, und das Ding wird in Südkorea produziert. Aber da Netflix über 300 Millionen Kunden rund um die Welt hat, kann es im Land X produzieren und direkt global vermarkten. Und genau diese Skalierbarkeit finde ich an Netflix so extrem spannend. Außerdem, wenn laut Elon Musk unsere Menschenarbeit irgendwann optional wird, dann werden wir alle viel mehr Zeit haben, um auf der Couch zu liegen und Serien zu schauen, oder? Wenn wir uns die Verschuldung anschauen, dann sehen wir, dass die Schulden ganz schön abgebaut werden. Und in 1 bis 2 Jahren wird Netflix mehr Bargeld als Schulden haben. Das erkennst du hier ganz leicht an der steigenden blauen Säule. Man sieht es auch in der Bilanz mit bloßem Auge, dass man auf über 9 Milliarden US-Dollar Cash sitzt. Und man hat über 42 Milliarden US-Dollar an Gewinnrücklagen, die Netflix für Übernahmen oder Expansionen verwenden kann. Value-Investoren sollten die Aktie ebenso feiern, denn der aktuelle Aktienkurs liegt mehr als 20% unter dem Fair Value. Ebenso nach der Owner-Earnings-Berechnung von Warren Buffett sehen wir hier ein positives Bild. Wenn man den Nettogewinn zuzüglich Abschreibungen abzüglich Kapitalaufwendungen berechnet, dann steht für uns Aktionäre immer mehr Kapital zur Verfügung und das ist richtig gut. Und die Analysten sehen hier im Durchschnitt fast 60% Luft nach oben. Also sieht doch alles ganz okay aus, oder? Und jetzt noch eine kleine Portion Motivation zum Schluss. Wenn ich meine stark wachsenden Microsoft, Palantir und Netflix Positionen zusammenfüge und jetzt einfach so liegen lasse, und wenn diese Raketen mit durchschnittlich 15% pro Jahr weiter wachsen, dann könnten diese 3 Positionen kurz vor meiner Rente auf fast 1,6 Millionen Euro anwachsen. Wenn das Rentenalter weiterhin immer wieder erhöht wird, dann wird es am Ende sogar noch mehr. Und wie versprochen, hier sind noch die 3 Qualitätsaktien, die ich aktuell zum Aufstocken beobachte. Und nicht vergessen, das sind nur meine persönlichen Wunschkurse und keine Anleitung, wie du es machen sollst. Amazon ist endlich etwas runtergekommen. Unter 180 Euro kaufe ich weiter nach. Zweitens, ServiceNow, hoffentlich fällt der Kurs noch unter 80 Euro. Da greife ich dann direkt zu. Und drittens, McDonald's bei 230 Euro schnappe ich mir vielleicht ein paar weitere Anteile. So mein Freund, das war das aktuelle Update zum Depot und unserem gemeinsamen Weg zur Million aus dem Homeoffice. Vergiss nicht, Aktien sind fast die einzige Möglichkeit, langfristig und mit relativ wenig Aufwand ein echtes Vermögen aufzubauen. Und jede einzelne Qualitätsaktie, die du heute kaufst, wird dich in 10 Jahren mehr als belohnen. Danke dir fürs Zuschauen, danke für deinen Support und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao, Kakao.